So, hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Pomade-Basiswissen-Video. Wir bei Pomadeshop werden natürlich regelmäßig gefragt von Einsteigern, die noch nie eine Pomade benutzt haben: Hey, ihr habt so eine große Auswahl, welche benutze ich denn zum Einstieg? Und darum geht es heute in diesem Video. Grundsätzlich kann ich sagen, ich bin schon ein Fan davon eher, dass ich dann Leuten, die sagen, ich möchte eine Pomade benutzen, dass ich denen empfehle, wirklich eine klassische ölbasierte Pomade zu benutzen, weil wenn man schon sagt, ich möchte eine Pomade benutzen, dann eine richtige Pomade im klassischen Sinn sollte man schon einmal ausprobiert haben und im besten Fall gefällt es euch dann, im schlechtesten Fall gar nicht und in einem anderen sehr wahrscheinlichen Fall sagt ihr, okay, das und das war gut und das fand ich nicht so gut. Da kann man dann immer noch so ein bisschen switchen und wir haben da ganz viele mögliche Produkte, die alle möglichen Eigenschaften haben, dass man da dann sich gut durchprobieren kann, bis man so seine Vorlieben gefunden hat und sich dann perfekt eingefunden hat in der Welt der Pomaden. Grundsätzlich würde ich sagen, ist eine mittelfeste Pomade für den Anfang zu empfehlen, weil eine feste Pomade braucht ein bisschen Übung in der Anwendung wegen dem ganzen Wachs, was drin ist. Es ist ein bisschen schwierig, die in die Haare einzuarbeiten. Man ist eventuell noch ein bisschen überraschter als bei einer mittelfesten, dass es sehr schwer aus dem Haar rausgeht. Und bei einer weichen Pomade, da ist vielleicht der Glanz zu stark oder der Halt ist einfach nicht gegeben, was halt dann auch nicht zufriedenstellend ist. Deswegen würde ich sagen, man fängt einfach mit dem perfekten Mittelfeld an und das wäre eine mittelfeste Pomade. Ich empfehle am Anfang eigentlich immer ganz gerne zum Beispiel die Depaden Medium Pomade, weil die auch in der Anwendung besonders einsteigerfreundlich ist, weil die eine schöne cremige Konsistenz hat, die lässt sich leicht ins Haar einarbeiten. Auch ein möglicher Kandidat, mit dem viele angefangen haben, ist die Rote Sweet Georgia Brown. Ist ein echter Klassiker. Macht einen schönen Glanz, ist ein klein wenig weicher als die Depaden, aber trotzdem noch so im mittelfesten Spektrum anzusiedeln. Von der Festigkeit könnte man auch noch mit der New Nile anfangen, das haben auch viele. Das ist dann allerdings schon so am oberen Ende, was die Festigkeit für den Einstieg angeht, würde ich sagen. Viel fester soll es nicht werden, das ist schon eine der festeren mittelfesten. Wenn ihr sagt, ich habe gehört, Pomade ist nicht auswaschbar und das ist so gar nichts für euch. Also ihr wollt es nicht einfach mal auch ausprobieren und dem eine Chance geben, sondern sagt von vornherein, nee, ich möchte das abends wirklich rausgewaschen haben. Könnt ihr natürlich mit einer wasserbasierten Pomade auch anfangen. Da könnte man auch mit einem Erfinder, mit einem echten Klassiker anfangen, zum Beispiel der Layrite Original, eine mittelfeste wasserbasierte Pomade. Sovisito ist ein echter Klassiker, die Original Pomade. Oder jetzt ganz neu auf dem Markt die Lucky Brown Pomade. Abaca Deluxe wird ebenfalls gehen und noch viele andere. Also bei den wasserbasierten Pomaden, da kann man ein bisschen freier. Bei den wasserbasierten Pomaden ist man ein bisschen freier, weil da sind die festen von den wasserbasierten sind auch nicht so schwer anzuwenden wie jetzt eine ölbasierte feste Pomade. Also wie gesagt, mit einer mittelfesten einfach mal einsteigen. Depaden, gutes Beispiel, Sweet Georgia Brown. Und dann könnt ihr immer noch sehen, okay, das war mir zu wenig Halt, das war mir zu viel Glanz, das war mir zu wenig Glanz, das war mir zu lange in den Haaren, ich habe es nicht ausgewaschen bekommen. Je nachdem könnt ihr dann danach eure Wünsche gestalten. So, das wäre es jetzt mal gewesen, so als kurze Einführung, was man zum Einstieg benutzen kann. Ich freue mich, wenn ihr noch ein Like da lasst und ein Abo und einen Kommentar. Und dann sehen wir uns mit einem der nächsten Videos wieder. Bis dahin, macht es gut. Servus.